In ihm kribbelte es. Tim griff in die Tasten und spielte spontan das Intro zu I'll Be There, das erste Lied, das sie gemeinsam gehört hatten. Vielleicht dieser Song? fragte er schüchtern. Sophie lächelte. Gut, und nun vergiss mal diese merkwürdige Pose. Du solltest einfach, ja, die Musik spüren, weißt du? Und sie begann, eine langsame Version des Liedes zu spielen. Tim zögerte kurz. Dann fiel er mit seiner Stimme ein. You and I must take a pact. We must bring salvation back. Where there is love. Die Töne flossen einfach so aus ihm heraus, ohne jede große Pose, wie damals, als er im Canyon vor der Riesenschlange geflohen war, oder als er das Bild der Prinzessin im Spiegel gesehen hatte, und Sophies Bild. Verlegen musterte er sie von der Seite. Sie lächelte noch immer, warm und ohne Spott. Dann fiel sie mit ein, und gemeinsam sangen sie den Refrain. I'll be there. Tim und Sophie schauten sich in die Augen, während das Lied sich immer weiter zwischen ihnen entfaltete. Let me fill your heart with joy and laughter. Togetherness, well, that's all I'm after. Whenever you need me, I'll be there. Holzscheite zerkrachten knisternd im Kamin. Die Sessel direkt an der Feuerstelle waren der schönste Platz im Aufenthaltsraum, und glücklicherweise waren sie frei gewesen. Dankbar hatten Paolo und Anton sie in Beschlag genommen und sich Decken übergeworfen, um die klamme Kälte des Regens loszuwerden. Nun hockten sie schweigend nebeneinander, während eine der unvermeidlichen Mozart-Büsten vom Kamin-Sims auf sie herabstarrte. Draußen tobte noch immer das Unwetter. Anton hatte sich inzwischen gewaschen und seine Platzbunde mit einem Pflaster versorgt, sodass er nicht mehr ganz so schlimm aussah. schweigend loberten im Kamin-Sims im Kamin-Sims im Kamin. Jesus Christoph Sultan, den Kamin-Sims im Kamin-Sims im Kamin-Sims im Kamin-Sims im Kamin-Sims im Kamin. Daniel Bspf, und bis dahin im Kamin-Sims im Kamin-Sims im Kamin-Sims im Kamin.